Geläut hat ausgedient. 3 der 4 Glocken in der Treuener St. Bartholomäuskirche läuteten gestern das letzte Mal zu einem Gottesdienst. Das fast 70-jährige Geläut aus Eisenhartguss fängt an zu rosten und muss durch ein neues ersetzt werden. Die neuen Bronzeglocken wurden am Freitag in Innsbruck gegossen. Doch bevor sie in Treuen läuten können, müssen die alten erst einmal raus. Laut dem Glöckner Ulrich C. soll das höchstwahrscheinlich in der nächsten Woche passieren. Die fast 3 Tonnen schwere große Glocke und ihre 2 kleineren Schwestern werden dann auf dem Treuener Friedhof aufgestellt.